In diesem Video geht's um ein ganz schnelles Brot, um einen ersten Blick in meinen Vorratskeller, um Arbeiten, die ihr jetzt im Herbst noch machen solltet, um spezielle Stahlkügelchen, um Paprika und Chili und wie ihr sie haltbar macht, um Erde, kostenlose Erde und was ihr jetzt noch aussäen solltet. Außerdem eine tolle Ernte, mit dabei die Hühner, Kameramann Günni im F-Shirt und natürlich mit meiner Frau. Film ab! Na, habt ihr Lust? Habt ihr Lust mit mir Paprika und Chili zu ernten? Am liebsten verarbeite ich die dann ja anschließend zu Chilipulver oder Chiliflocken getrocknet. Das machen wir jetzt. Und ihr wisst ja, ich baue keine höllisch scharfen Chilis an. Was ich anbaue, sind milde bis so mittelscharf. Alles andere kann man ja kaum essen. Ja, die Menge der Ernte ist miserabel, muss ich sagen. Mein T-Shirt habe ich gerade zerfetzt, bin hängen geblieben. Mein schönes rotes T-Shirt. Was soll ich denn jetzt beim Filmen anziehen? Also ich muss mich mal wieder korrigieren und es mir diesmal aufschreiben. Das hier ist ein T-Shirt, kurze Ärmel. Das hier ist ein F-Shirt für Außerirdische, die ihre Arme auf nur einer Seite haben. Und das hier, das ich immer trage, das ist ein Longsleeve. Merken. Zum Glück habe ich von denen einige, die brauche ich ja zum Filmen. Ja, die Ernte, schade, ziemlich wenig. Da habe ich mir deutlich mehr vorgestellt. Hätte 10-mal so viel sein können. Aber dennoch, ich bin zufrieden. Die werde ich jetzt trocknen im Dörrautomaten. Und ich sehe gerade, da habe ich von letztem Jahr noch ein paar drin. Die kann man auch wunderbar mitverwerten. Aber jetzt lege ich mir erstmal die hier in den Dörrautomaten. Die großen hier, das sind ganz milde Spitzpaprika. Die werde ich mir zum Abendessen machen, genauso wie der Blockpaprika, sehr schön. Ein paar schöne sind es ja schon geworden, aber nicht viel einfach. Ne? An manchen Pflanzen hing nur eine einzige Frucht dran. Schade. Grün musste ich hier ernten, weil versehentlich abgerissen. Macht aber nichts. Gibt ja grüner Paprika zum Kaufen. Ist halt unreif, schmeckt halt nicht so toll wie so ein schöner roter. Bis er rot wird, dauert einiges länger. Deswegen sind die roten in der Regel auch teurer. Aber viel besser im Geschmack. So, halt, ich lege mir nur jetzt die großen raus für ein Abendessen. Die schönen. Und der Rest wird getrocknet. So, das stelle ich mal so auf maximal 50 Grad bei 12 Stunden. Hier in der Scheune, da steht ja immer noch mein Solarapparat. Den habe ich noch immer nicht zu einem Solardörrer umgebaut. Ist ein nächstes Projekt für nächstes Jahr, denn dieses Jahr habe ich wieder sehr wenig Obst in den Bäumen, zum Beispiel keine einzige Pflaume, wenig Zwetschgen, Birnen sind ganz okay, Äpfel, die esse ich aber so. Aber wenn ich mal richtig viel habe, ich hoffe auf nächstes Jahr, dann wird gedörrt. Obstdörren, was ganz Gutes, kann man auch toll zum Backen später verwenden. Und der Rest, der kommt in die Küche. So ein T-Shirt, ja, das könnte man entweder nähen, aber weil es schon sehr alt ist und mehrere Löcher hat und schon relativ dünn, wird es bei mir zum Putzlumpen, aber ohne Mikrofon. Und da seht ihr meine roten T-Shirts. Sind schon ein paar. Mist. Wäre schon gut, wenn man ab und zu mal das Handbuch liest. Hier steht, alle Gemüse mit 70 Grad dörren. Ausgenommen Suppengemüse, das mit 60 Grad. Paprika in Streifen schneiden, 8 mm dick, 8 bis 10 Stunden. Also nochmal. Also nehme ich nochmal alle Chili- und Paprikaschoten aus dem Dörrer raus, schneide sie klein, schneide das Grün weg. Es würde natürlich auch mit ganzen Paprikaschoten funktionieren, aber klein geschnitten geht die Feuchtigkeit dann doch deutlich schneller raus.
70 Grad bei 10 Stunden. Oh, da kommt jetzt schon ein Duft raus. Oh. Und darf man das hier jetzt den Hühnern geben? Da stehen sie ja schon Schlange. Meiner Meinung nach ja, denn das hier ist genau für Vögel gedacht. Wir Säugetiere, wir reagieren auf dieses Capsicum, auf diese Schärfe in den Chilis, die Vögel nicht. Gerade dafür ist die Schärfe da, damit wir Säugetiere sie nicht fressen, sondern die Vögel. Die Vögel, die nehmen das auf und kacken die unverdauten Samen irgendwo anders wieder raus. Ideale Verbreitung. Doch nicht schlecht, oder? Und es sind ja keine höllisch scharfen Chilis dabei. Mild bis mittelscharf. So, schau her. So. Jeden Herbst bekommen wir die alte, ausgelaugte Erde aus den Blumenkästen unserer Freundin Doro. Auch Doro war bei mir schon mal im Video dabei, da haben wir die Knoblauch-Zitronenkur gemacht. Sehr interessant. Schaut oben rechts. Doro, vielen Dank. Tschüss. Tschüss. Vielen Dank euch. Ciao. Und was ich jetzt mit dieser Erde mache, zeige ich euch gleich. Erstmal geht's nach Hause. Ja, zunächst muss ich erstmal die Pflanzen von den Erdballen trennen. Die Erde, die schmeiße ich schon mal in eine Schubkarre und mit der Schubkarre fahre ich rein in den Garten. Hier habe ich mir einen Haufen gemacht, da kommt immer alte Erde hin aus Blumentöpfen, wie jetzt diese hier. Das darf hier lagern, vermische ich mit ein bisschen Sand und dann habe ich eine super Anzuchterde nächstes Jahr. Und auch die restliche Erde aus meinen Quick-Pot-Platten hier, die nicht benötigt ist, kommt hier mit dazu. Und die verdorrten Blumenreste, die kommen natürlich auf den Kompost. Ja, und genau so eine Erde hier eignet sich ideal dann für die Anzucht später im Frühjahr. Denn die Blumen, die haben ja die ganze Energie und den Dünger aus der Erde rausgezogen. Und genau so eine Erde braucht man dann ja für die Jungpflanzen. Und dass die Mikroorganismen auch was zum Futtern haben, beziehungsweise dass die auch aktiv sein können, muss das Ganze natürlich feucht sein. Deswegen gieße ich das hier ordentlich, denn die Erde ist ganz schön trocken. Und wenn man glaubt, es ist sehr viel Wasser drin, es ist durchnässt, dann schaut mal hier, staubtrocken. Sowas braucht richtig viel Wasser, nicht nur an der Oberfläche. Und dann decke ich den Haufen auch ab, damit keine Unkrautsamen drauf liegen. Und so ab und zu wird es wieder aufgedeckt, gewässert, dass es schön feucht bleibt, die Erde. Wichtig. Oh, da kommt ein Duft raus. 10 Stunden später ist es fertig und sie sind knusprig. Dann verwende ich so eine Mühle. Da kommen die Chilischoten rein.
Vorsichtig beim Riechen, denn da kann Staub entstehen, der sehr, sehr scharf ist. Aber hier würde ich sagen, von der Schärfe mittel und ein wunderbares Aroma, ein herrlicher Duft. Und das fülle ich mir wieder in solche Weggläser ab, finde ich sehr praktisch und ist gut haltbar hier drin. Und jetzt werde ich hier im Beet noch was aussäen, was ganz Wichtiges. Aber zuerst muss ich hier ein bisschen das Unkraut wegmachen. Und um das Unkraut, das hier so schön gelb blüht, handelt es sich um den gehörnten Sauerklee. Hier sieht man auch, warum er so heißt. Die Samenkapseln, ja, wie kleine Hörnchen stehen sie auf. Und bevor die reif werden, sollte das Ganze raus. Mit Wurzeln. Dazu lockere ich die Erde immer ein bisschen an und dann kriegt man die Unkräuter richtig gut raus. Dann kommen mit einem Rechen wieder die Hackschnitzel beiseite, denn ihr wisst ja mittlerweile, die sollen nie in die Erde eingegraben werden, immer nur oben drauf liegen. Mit einer Grabegabel lockere ich die Erde tiefgründig, um dann ein bisschen Sand in die Reihe zu geben, denn bei mir ist die Erde recht fest und durch den Sand bleibt die Erde schön krümelig. Dort kommt dann eine Rille rein. Und in die Reihe hier hinter mir kommt jetzt das rein, Petersilie. Petersilie im Oktober? Ja, genau. Den Tipp hat mir der Carsten gegeben, dass man die Petersilie nicht im Frühjahr aussäen soll. Da zieht sich das alles so hin, das Unkraut wächst schneller und das funktioniert nicht gescheit. Jetzt im Oktober kann die schon mal wachsen und hat dann im Frühjahr einen super Start. Das werde ich ausprobieren. Mein Saatgut, das kaufe ich dann häufig im Urlaub, denn schaut mal, was da an Menge an Saatgut drin ist. Unglaublich. In einem Tütchen. Und das hier ungefähr zum halben Preis. Wahnsinn. So ein Tütchen würde bei mir für 3 solche Reihen reichen. Hier eine Reihe ist bei mir 5 Meter. Und jetzt, Petersilie soll wachsen. Drückt mir die Daumen. Die Petersilie muss ich jetzt immer schön feucht halten. Wir haben es ja wahnsinnig trocken in diesem Herbst. Genauso wie meinen Knoblauch, den ich im letzten Film gesteckt habe. Habt ihr es gesehen? Schaut rein. Steckt jetzt euren Knoblauch. Ist noch Zeit. Jetzt schaut doch mal, wie wunderschön diese Birnen hier ausschauen. Die werde ich jetzt ernten und daraus was ganz Besonderes machen. Zum Ernten hat sich außerdem dieses Teil hier als sehr praktisch erwiesen. Außerdem muss ich mich beeilen, bevor die Hornissen die ganzen Birnen wegfressen. Und auch die Birnen werde ich trocknen. Die halbiere ich einfach und viertele sie. Dann kommt das Kerngehäuse raus. Und auch hier wieder 70 Grad bei mindestens 12 Stunden. Und dann schauen wir mal, wie weit die getrocknet sind. Und die Zuschauerin Kleine Rote Hex hatte gefragt, wofür denn
Diese Stahlkügelchen da sind, die ich im letzten Video kurz gezeigt habe. Ja, die braucht man, um solche Flaschen hier zu reinigen. Ich habe hier eine Flasche Tobis Kirschlikör mal bekommen. Ah, wunderschön gemacht. Tobi, nochmal vielen Dank. Und hier kann man drin erkennen, innen drin kriegt man den Schmutz so schlecht raus. Hier kann man ihn schön erkennen, den Schmutz, und der muss weg. Mit den meisten normalen Flaschenbürsten kommt man in den engen Hals hier nicht rein. Und dafür sollen jetzt diese Kügelchen gut sein. Bisschen Wasser dazu, zumachen und schütteln. Und diese Stahlkügelchen, die sollen jetzt für eine mechanische Reinigung sorgen. Schauen wir mal, ob es funktioniert. Dann müssen die Kügelchen in ein Sieb abtrocknen lassen. Ja, und so richtig sauber geworden ist sie leider nicht, die Flasche. Der Schmutzrand ist immer noch drin. Und wenn die Stahlkügelchen trocken sind, müssen sie wieder in den Behälter. Das muss ich wieder aufräumen. Also das ist schon ein Mordsaufwand. Ich finde, das lohnt sich nicht. Dann lieber eine passende Flaschenbürste kaufen, die da in den Flaschenhals reinpasst. Oder habt ihr noch gute Ideen, wie man so eine Flasche mit so einem engen Hals schnell und ordentlich sauber kriegt und unkompliziert? Deswegen verwende ich am liebsten solche Flaschen hier mit einem weiten Hals. Die gibt es auch einfach als Milchflaschen, die ich mir oft aufbewahre. Oder sowas hier. Oder am allerliebsten diese hier, die Wegflaschen mit dem großen Hals. Die muss man dann halt einwecken. Und was habe ich hier noch vergessen? Die Klammern runterzumachen. Und die Pflanze, die ihr letztes Mal im Gewächshaus gesehen habt, das war kein Tabak, es war keine Giftbeere. Nein, das war ganz einfach eine Senfpflanze hier, die im Gewächshaus bei mir immer noch aufgeht. Könnt ihr euch an das Video erinnern? Schaut mal da rein. Senf gegen Tomatenkrankheit. Mit dem Anhänger komme ich gerade von meiner Nachbarin. Die hat einen Bachlauf und da holt sie immer ganz viel von diesem Zeug raus. Das ist Seegras und ganz viel Laub. Und damit fütter ich jetzt jemanden. Wen seht ihr gleich? Und das ist er hier, den ich füttere. Den Regenwurm. Denn der braucht genau sowas hier. Laub und Zeugs. Davon ernährt er sich. Und macht euch dann so eine wunderschöne, krümelige Erde. Das Schöne ist ja, es reicht, wenn man ihm das einfach hinschmeißt. Der holt sich das dann schön rein, wie er es braucht. Und die Erde ist abgedeckt, gemulcht, zusammen mit ein bisschen Hackschnitzeln, die ich hier auch noch liegen habe. Ja, für die einen ist es einfach lästiger Grünabfall. Für mich ist es was ganz Wertvolles. Kann man schön hier erkennen. Alles voll mit Laub. Und für die Regenwürmer ideales Futter hier. Perfekt. Und die Erde ist schön abgedeckt. Generell könnt ihr jedes Laub nehmen, um damit eure Beete abzudecken oder auch um es zu verkompostieren. Seid aber vorsichtig, wenn zu viel Laub von Rosskastanie, Eiche oder Walnuss dabei ist, dann sollte man es vorher mischen mit anderem Grünzeug oder anderen Laubarten. Das ist alles Wasserkresse hier aus dem Bach raus. Kriegen die Hühner, mögen das sehr gern. Hopp. Und denkt an eure Hochbeete, die müsst ihr ja auch immer wieder auffüllen. Hier bei mir bestimmt 20 cm schon wieder abgesackt. Ganz normal, weil das hier unten ja vermodert mit der Zeit. Es wird dichter und deswegen muss oben immer wieder was drauf. Und da ist das ideal. Hier die Petersilie, hier alles gemulcht mit Laub und der Wasserkresse. Ha, der Winter kann kommen. Und denkt an die 4 Vorteile. Erstens, ihr füttert eure Regenwürmer. Zweitens, der Boden ist immer schön abgedeckt. Drittens, das Unkraut kommt nicht so durch. Und viertens, es bleibt immer schön feucht im Boden. Und wenn ihr jetzt noch dem Video einen Daumen rauf gebt, würde ich mich super freuen. Vielen Dank.
Ach, und dann wollte ich euch ja noch zeigen, was man aus so einem schönen Kürbis hier machen kann. Bei mir der Trombetta di Albenga. Man kann aber auch jeden anderen Kürbis nehmen, wie hier den Hokkaido. Ihr braucht Weizenmehl, Kurkuma, Hefe, ein bisschen Milch, Butter, brauner Zucker, Salz, Kürbiskerne, ein bisschen Saaten, ich habe hier Leinsamen und Sonnenblumen und einen Kürbis. Wir verwenden aber nicht diesen hier, den Hokkaido, sondern diesen hier, Trombetta di Albenga. Alle Zutaten außerdem, die Mengenangaben unterm Video. Den Kürbis ein Stück abschneiden, hier in dem Fall schälen, bei einem Hokkaido wäre es nicht nötig, und 300 Gramm abwiegen. Den Kürbis klein schneiden, in den Topf geben und mit einem Schuss Wasser weich dämpfen. 1 Teelöffel brauner Zucker, 1 Teelöffel Salz, einen halben Würfel Hefe, 180 Milliliter Milch, alles schön vermengen und beiseite stellen. Ist der Kürbis nach ein paar Minuten weich gekocht, das Wasser abseihen, ihn pürieren und kalt stellen. 450 Gramm Mehl abwiegen, in eine Schüssel geben und die abgekühlte Kürbismasse dazu. 25 Gramm Butter, der Mix aus Milch, Hefe, Salz und Zucker, ein Teelöffel Kurkuma und alles gut durchkneten. Kürbiskerne, Sonnenblumenkerne und Leinsamen dazugeben und nochmal gut durchmengen. Dann mit einem Tuch abdecken und 1 Stunde gehen lassen. Nach einer Stunde sollte der Teig dann schön aufgegangen sein. Den Teig in eine Kastenform geben und nochmal mit Kürbissamen bestreuen. Um eine schöne Kruste zu erhalten, den Teig ein bisschen einschneiden. Dann 10 Minuten bei 190 Grad, dann die Temperatur runter auf 175 und nochmal ungefähr eine Dreiviertelstunde. Anschließend das Brot aus dem Backofen und erstmal abkühlen lassen. Schaut verdammt lecker aus. Am nächsten Morgen wird das Brot angeschnitten und hört euch das mal an. Schaut's euch an. Wunderbar. Die Farbe ist schon mal gut. Klopftest. Alles gut. Richtig schön mit den Sonnenblumenkernen. Aber mir schmeckt es ziemlich gut. Außen knusprig, innen richtig schön saftig. Ohne matschig zu sein. Das ist perfekt. Sehr gutes Brot geworden. Note, Schulnote? Eine 2+. Wäre ich ja nie drauf gekommen, aus Kürbis ein Brot zu machen. Aber echt gut. Dann machen wir noch ein Blech Ofengemüse. Hier ist er wieder mit dabei, der Trombetta di Albenga Kürbis. Zwiebeln, Kartoffeln, Rosmarin, Thymian, Tomaten sind mit dabei. Das ist keine Chili, sondern tatsächlich Spitzpaprika, ein großer Braten und das hier sind scharfe Chilis. Und nach so ungefähr 2 Stunden im Backofen sieht es dann so aus, zusammen mit Kräuterquark. Ja, normalerweise ist der Oktober ein schöner, nasser, feuchter Monat, aber bei uns hat es jetzt schon über 4 Wochen nicht mehr geregnet. Deswegen muss ich meinen Knoblauch und meine Petersilie und meine Pflänzchen hier wässern. Die Zisternen sind zum Glück ja noch voll. Und jetzt? Und jetzt noch ein riesengroßes Dankeschön an die ganzen Leute hier, die da durchscrollen. Vielen Dank für eure super Unterstützung, weiß ich sehr zu schätzen. Einfach spitze.